Rien n'est plus fort, rien n'est plus merveilleux, rien n'est plus majestueux, rien n'est plus extraordinaire que l'amour de Dieu. Lorsque Dieu a créé l'homme, il a pris de la poussière. De la poussière, il a créé l'homme. Et lorsqu'il a regardé l'homme, lorsqu'il a contemplé l'homme, il s'est arrêté et il a dit... Et je crois dans tout mon cœur, Und ich glaube in meinem ganzen Herz, c'est le temps de restauration des familles. das ist die Zeit, die Familie sich wieder zusammenfindet. Alléluia. Amen. C'est le temps que le Seigneur veut unir. Das ist die Zeit, in der der Herr die Familie Que des gemeinsam mariages, Die que dans Ehe. les mariages, que les gens soient un. in die Ehe, dass die Leute ein seien. Alléluia. Amen. C'est pour cela que j'ai intitulé ce thème. Peut-être les gens qui ont suivi ça sur tokemalongi.com. Ich glaube, manche haben das auch im Internet gesehen, in unserer Seite. Récupérer les bits de ton foyer. Der Ziel deiner Ehe oder Halleluja. deiner Haushalt. C'est un message que je vais prendre peut-être un mois à parler seulement sur ce thème. Das ist Mais ein je Thema. vais essayer seulement. Das ist ein Thema, ich kann vielleicht einen Monat lang darüber reden. De Aber vous ich parler versuche dessus nur, peut-être dans 45 ou bien 45 minutes. in 45 Oder 40 Minuten Minuten. oder 40 Minuten, Mais soyez attentifs sei richtig da, pour comprendre ce que Dieu veut vraiment nous communiquer à travers les témoignages. damit des zu couples verstehen, was der mondiaux. Herr uns heute noch sagen möchte. Alléluia. Amen. Bien aimé, moi je crois de tout mon cœur. Ich glaube mein ganzes Herz, C'est le temps de la famille. das ist die Zeit der C'est Familie. le temps que les familles doivent se regrouper. Das ist die Zeit, dass die Familie sich zusammen Chacun doit regrouper, sein. doit réunir les siens. Die sollen sich geeinigt, Alléluia. Devenir un. die alle Et zusammen moi je ein crois werden. que oui. Und ich glaube Même auch, ici, il y aura des mariages qui seront restaurés und aujourd'hui. hier wird die Ehe auch sich zusammenhalten. Même ici, vous étiez déjà au point de se séparer ou bien il y avait déjà des projets. Obwohl ihr schon am Ende war oder Même ici, tu avais déjà Projekt, introduit certaines lettres quelque part. oder du hast vielleicht mal ein paar Brief schon mal irgendwo Le Seigneur va te rausgeschrieben. toucher pour aller les récupérer. Und der Herr wird dich heute richtig berühren, damit du das wieder Alléluia. Amen. Parce qu'il est le Saint d'Israël. Weil der ist der Heilige der Israel. Alléluia. Amen. Parce que le thème qu'on avait parlé en Malaga, ça nous avait vraiment entré dans la réflexion. Der Thema, das wir in Malaga gesprochen haben, der hat uns richtig Mais tief aujourd'hui, ce n'est pas vraiment ça ce que le Seigneur m'a donné. Aber heute ist das nicht, was der Herr mir gegeben hat. Récupérer les bits de ton foyer. Der Ziel, deine Haushalt wieder zurückkehren. Bien aimé, nous devons comprendre la place de la famille Wir sollen verstehen, der Platz, oder die Platz der Familie dans le plan de Dieu. in Gottes Plan. Place ni nzamba na iko chal famille. Wo, To mwasi na mobali obasangani. wo der Gott die Familie sich Parce einsetzt. que le mariage c'est une institution divine. Weil das eine vient de schriftliche l'éternel. oder eine heilige Schrift von der Herr. Alléluia. Parce que c'est le Seigneur Das ist unique der Herr. qui peut unir les gens. Der kann nur die Leute sich zusammenbringen. Alléluia. Ce n'est pas peut-être parents na yo. Oder nicht unsere Eltern das machen. Non, Nein. seulement le Seigneur. Nur der Herr. Alléluia. Amen. Mais il y a un problème. Aber es gibt ein Problem, Il y a un grand problème ein großes que Problem, nous devons comprendre aujourd'hui, bien und aimés. wir heute zu verstehen, Ce qui se passe dans notre vie. was in unserem oder in unserem Ce qui Leben se passiert. passe. Was passiert? Parce que ça devait être la même chose. Das soll auch das Ce Gleiche qui se passe dans l'église du Seigneur auch in der Gemeinde des doit se Herrn. passer aussi dans nos maisons Das soll auch in et dans nos unserem Haus foyers. oder in unserem Haushalt. Alléluia. Amen. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Parce qu'il y a les autres qui viennent dans l'église, Das sind manche, die kommen in der Gemeinde, mais ils présentent une autre image. die zeigen ein anderes Bild. Mais ce n'est pas la même chose qu'ils vivent dans leur maison, Das ist nicht das c'est Gleiche, dans was leur sie in foyer. ihrem Zuhause leben. Pour avoir Oder in ces ihrem 15 Haushalt. ans, Diese 15 il fallait Jahre, supporter certaines man choses. soll richtig aushalten. Alléluia. Oder manche C'est Sachen. pas facile. Das ist nicht leicht. Je pense qu'il y a des jeunes ici qui aiment se marier un jour. Ich glaube, das Se sind marier un jour. Jugendliche, die wollen sich eines Tages heiraten. On compte Wir zählen, pour voir le 15e anniversaire. um zu sehen, diese Ça dit 15. beaucoup. Das sagt sehr viel. Mais bien aimé, Aber ich sage ma euch, prière est que tout un chacun, mein Gebet ist, jeder ce von que tu uns, vis dans l'église, was tu du dois in le der vivre aussi dans Gemeinde, ta maison. was du in der Gemeinde liebst, solltest du auch in deinem Zuhause S'il y leben. a la puissance, c'est que nous
contemplons dans la maison du Seigneur, was wir diese Macht in der nous Haus devons aussi les Gottes, contempler dans nos maisons. und wir sollen das auch in unser Zuhause haben. Sinon, non, bien-aimé. Und sonst nein. Je ne peux pas vivre les miracles du Seigneur dans sa maison Ich kann nicht die Wunder Gottes in rentrer das chez Haus moi Gottes und nach Hause zu kehren avec plein de problèmes. und wieder viele Probleme zu haben. Alléluia. Ce n'est pas ça ce que le Seigneur veut. Das ist nicht, was der Herr will. Si on parle aujourd'hui de l'église, Wenn wir heute über die Gemeinde moi je vous sprechen, poserai une question. ich würde euch eine Frage stellen. Montre-moi une église avec des familles unies, puissantes. Zeig mir eine Gemeinde, die mit Familie, so Et moi je mächtige vais te Familie. montrer une église avec onction Und et puissance de und Dieu. ich würde dir zeigen, eine Gemeinde, die voller S'il n'y a Macht. pas de familles puissantes dans nos églises, Wenn in unserer Gemeinde keine oder l'église ne peut pas être puissante. und die Gemeinde kann auch nicht so voller Kraft sein. Alléluia. Cela veut dire quoi? Das bedeutet, Ça veut dire qu'on vit autre chose dans nos maisons wir leben was anderes in unserer et dans Haus l'église on vit aussi une autre chose. und in der Gemeinde auch was anderes. Alléluia. Amen. Peut-être les autres, Vielleicht manche, quand ils venaient là, die kommen, mutu na muzaki na kanda kosakana te. jeder hat, Peut-être ne bamatina mutu kamutu za kolobisa muninga te. keiner hat mit jemandem gesprochen Mais tant bakoti na porte und awa. die sind ja Oh mais reingekommen. chérie, entre. Oh Herr oder mein Schatz, geh rein. Afungoli les mêmes portes. Er macht sogar die Tür Toi auf ici. und setzt sich Mais da. na base que même moi sina kota mais on a vraiment na makambo. Und die Frau kann sich bestimmt schlecht hauen. Alléluia. Sagen, was sehe ich denn Parce hier? que tant bakobima lisusu awa, Wenn sie wieder rausgehen, ça recommence. das fängt wieder von vorne. Alléluia. Amen. Donc cela veut dire que nous devons comprendre une chose bien Wir sollen aimée. was verstehen, C'est que ça se passe quelque chose dans nos foyers, dans nos maisons. was irgendwas in unserer Il y a Haushalt une influence passiert. dans nos maisons Und das hat irgendwas in qui unserem fait que Haus, les familles ne soient pas puissantes. das macht, dass die Familie nicht mächtig ist. Alléluia. Amen. C'est très important. Das ist sehr wichtig. Aujourd'hui, nous devons récupérer Heute sollen wir wieder les buts par lesquels, der Ziel, par laquelle le Seigneur, ou bien Dieu nous avons créé. der Nous avait der créé. Herr uns erschaffen hat. Alléluia. Amen. C'est très important, frère. Das ist sehr wichtig. Regarde ta vie. Guck mal dein Leben. Je vais soulever 5 points. Ich würde 5 Punkte sagen. Alléluia. Amen. Je vais soulever 5 points. Ich würde 5 Punkte Et dazu ces sagen. 5 points, In diese 5 ça va nous Punkte permettre de wird uns récupérer helfen, réellement. unsere Familie wieder zusammenhalten. Parce que le Seigneur lui-même l'a fait comme ça. Weil der Herr hat das genauso gemacht. Nous allons prendre d'abord notre lecture du jour. Also unsere Text des Tages. Prenons le livre de Matthieu, Matthäus au chapitre 21, 21, 12 12, à 15. 15. Pour y avoir son mbango, pour tout gagner le temps. Matthäus 21, 12 bis 15. Amen. Amen. Que la parole de Dieu soit bénie. Der Wort sei gesegnet. Bien-aimé, ça ne peut pas continuer comme ça. Das soll nicht so weitergehen. Même Jésus-Christ avait vu Auch sogar Jesus hat que gesehen, Satan était en train de s'approprier Oder de la Satan. bite de sa maison. Satan der Ziel von die Haushalt wieder vorhand nimmt. C'est pour cela qu'il a envoyé ce message, bien-aimé. Deswegen hat diese Botschaft geschickt. Même ici, on parle dans les livres des gens, disent la parole de Dieu dit ceci. Wenn wir auch Johannes 10 sagen, Le was Gott voleur sagt, vient que pour voler. der Dieb kommt nur zum oder Stohlen. Alléluia. Il y a des familles Das sind qui Familien, ne vivent pas die leben le nicht, lenge nzambe azali kosenga. wie der Herr das verlangt. Oyebi biti ya kokutana na yo na mwasi na yo. Weißt du der Ziel überhaupt, dass Pourquoi le deine Seigneur Frau, vous a unis? warum der Herr Pourquoi euch vous avez einigt unis? oder euch geeinigt? Il faut que moko na moko amituna. Jeder von euch soll sich fragen, Libota na ngenda ko représenter nini? was zeigt meine Familie oder repräsentiert meine Familie? Pourquoi tokutani? Warum sind wir getroffen? Alors aujourd'hui quand je parle de la bite, Wenn ich heute über die c'est pour Ziele ceux sage, qui sont réellement dans la volonté de Dieu. zu sagen, die wirklich in der Gotteswill sind. Et puis pour ceux qui ne sont pas encore dans la volonté de Dieu, Auch für die Leute, die noch nicht in der Will Gottes ils sont sind. entre les pieds et pieds, moko eza na kati, moko eza libanda. Und die sind noch
rechte Hand drin und Abali lokola balite. die ist geheiratet, obwohl Azana position te. man kennt deine Position Parce que nicht, yebi libala te. weil du kennst Yo nicht so deine ki libala Beziehung. ezali peut-être relation sexuelle. Du hast die Ehe nur als nur eine gefühlsam, Ezalaki ko sepelisa ba plaisir na yo. deine Gefühle Parce vollkommen, que bato mingi weil viele basi Menschen, libala lolenge wana. die haben die Ehe auch Mais so libala genommen. ezana bit. Aber Alléluia. das Ehe hat ein Ziel, Ezana bit. hat ein Ziel. Babala te pona kobala. Man heiratet nicht nur so zum Heiraten. Alléluia. Nein. Faut comprendre bit ya ndaku na yo. Du sollst verstehen, der Ziel Eza deiner existe Haushalt. pona nini? Warum existiert das? Pourquoi na makukutenisio na mwasi moko kaka osepela na ye? Warum kann der Herr nur mit einer Frau sich begegnen? Pour que tu puisses passer toute ta vie avec elle ou bien avec lui. Damit du dein ganzes Leben mit ihm verbringst. Eza masekite. Das Alléluia. ist nicht um Spaß. Faut comprendre. Du sollst das auch verstehen. Même si tu es dans le jardin d'Adam, Wenn ihr nochmal wieder von tu as vorne un plan kehrt, en Zambé. wir haben den Plan Gottes Tu as un gesehen. qui mobali. Warum er den Mann Il a erschaffen créé la hat femme. und die Frau. Adala qui n'habite. Er hatte ein Ziel. Zamba salaki no komo kote sambita. Gott hat nichts ohne Ziel Nyonso eza gemacht. na tina na yango. Er hat alles mit Ziel gemacht. Nazana ta mingi te so toke na Genèse Ich habe nicht so komona viel yango. Zeit. Wir können auch in 1. Mose sehen. Mais ce que je veux seulement vous expliquer, Ich will euch noch was que erklären. Jésus-Christ, Jesus, il a compris que, il a hat compris versteht, que Satan volait, der Satan stiehlt détruisait oder la zerstört vie de sa maison. die Ziel des C'est pour cela Haushalts. lui-même il a laissé le ciel Deswegen hat er Il selber a seinen Thron descendu verlassen, alles sur la terre verlassen und hier pour gekommen, récupérer cette vie. damit er wieder den Ziel Halleluja. zurückbekommt. Nous devons faire la même chose. Wir La même chose. sollen auch genauso das Gleiche machen. Oya bala vraiment. Der sich wirklich Akosonga na geheiratet. ndaku na ye. Er will Ou bien na moment oyo, In diesem ozonga na Moment. ndaku no tala ndaku na yo. und du kehrst in dein Qu'est-ce Haus. qui se passe dedans? Was passiert da? Nini ezoleka. Was passiert in deinem Haushalt? Alléluia. Obala ya solo, Bist du wirklich verheiratet? tozana no makambo. Oder bist du nur so als Alléluia. Freundin? Ko mélanger te. Also mischt nicht. Oyo eza libala eza libala eza libala te eza libala te. Eine Hochzeit Libala ist eza na eine makolo na Ehe. yango. Oder die Ehe hat die Que la Füße. Bible dit que le mariage soit honoré de tous. Oder das Wort sagt, das Ehe soll von alle. Yola biso te na libala na lolenge na yo nga na moni. Wana yo mutu ozomona. Oder soll nicht mit deiner Art zu sehen, deine Ehe uns vorstellen. Alors premier point. Das erste Punkt. Donc numéro 1, pour récupérer les bits de nos foyers ou bien de nos maisons. Oder der Ziel, unsere Familie wieder zurückzubekommen. Alléluia. Présente-toi. Stell, Présente-toi. stell dich vor. Tu dois te présenter. Du sollst dich vorstellen. Alléluia. Il faut se présenter. Premier point. Das erste, man soll sich Quelle est ton vorstellen. identité? Qui es-tu? Was ist deine Identität? Wer bist du? Alléluia. Hosanna. Wer bist du? Il faut te présenter. Du sollst dich Qu'est-ce vorstellen. que tu fais dans cette famille? Was machst du in dieser Familie? Hosanna. Wer bist du? Qu'est-ce que tu fais? Was machst du? Hosanna. Bist du eine Ou Hexe? bien tu es qui? Oder wer? Parce que la Bible dit que Die Bibel ouais, elle a sagt, la volonté en Zambé. die im Wille Gottes ist, Il va faire ce que Jésus-Christ lui-même a er fait. wird machen, was der Jesus, was er gemacht hat. Jésus-Christ se présentait dans son temple, dans sa maison. Jesus Christus hat es in seiner Accompagné que ça Gemeinde ne va pas ici. vorgestellt. Er hat auch gesehen, dass ist, Yesu akota kina tekso za na mwana maboko. Jesus ist in der Gemeinde reingekommen. Alléluia. Jésus a rien à se présenter. Er hat sich vorgestellt. Cela veut dire quoi? Das bedeutet, Prophétiquement bien aimé, tu dois être présent dans ta maison. du sollst also präsent oder Alléluia. abwesend sein. Et c'est maintenant dans la présence. Man Et ça, soll- na makambo bele na ndaku na yo za présenter. Das sind viele Dinge, die in deinem Haus Et ça va passieren. Du papa bist et bele na stark. maman bele baza présenter na kati ya bandaku na Da sind bango. viele Frauen oder Männer, Combien die sont nicht présents im dans leur Haus maison? da sind. Wer sind denn da in zu Hause? Est-ce que tu es présent dans ta famille? Bist du in deiner Est-ce que Familie vous da? êtes présent? Bist du da in deiner Familie? Amen. Amen. Gloire à Dieu. Combien sont présents? Wie viele von uns sind Combien wirklich- passent le temps avec leurs enfants? oder wer nimmt überhaupt Combien Zeit mit seinen accompagnent leurs Kindern? enfants à l'école? Oder bringt ihre Kinder Combien in die dialoguent Schule? avec leurs enfants? Combien madame dialoguer na mwasi na mwasi na mobali
Oder wie viel die mit ihrer Familie sich unterhalten. Oder andere in die Küche und andere da. Alléluia. Amen. Présente-toi, frère. Stell dich vor. Zeig deine Identität in deinem Haus oder in deinem Haushalt oder in deiner Familie. Das ist sehr wichtig. Er hofft sich zu verstecken. Deswegen kannst du auch kein Wort sagen. Weil du weißt nicht deine Identität. Und du weißt auch nicht, warum dass du da bist. Du kennst nicht deine Rolle in diesem Haushalt. Aber heute möchte der Herr, du sollst dich vorstellen. Er auf links und rechts zu gehen. Da sind manche Frauen oder Männer, die sind unfähig, mit ihren Kindern sogar miteinander zu sprechen. Oder die Sache von den Kindern, das interessiert ihn überhaupt nicht. Jesus Christus, als in ihr Haus rein oder in die Gemeinde, er ist gekommen zu sagen, ich bin nicht gekommen. Er ist also gegenüber in seinem Wort. Deswegen man sagt, der ist da. Alléluia. Amen. Asa. Er ist da. C'est la parole. Das ist das Wort, qui est toujours avec nous. Der immer mit uns ist. Dass jeder von uns mit seiner Familie sein. Manche haben ihre Tradition in der Ehe gebracht. Oder die Frau ist nicht mit dem Mann. Oder das fasst meine Frau nicht. Oder die Sache, die zum Beispiel von Tier oder drinnen, das ist nur für die Männer. Auch das Essen. Pass auf. Bring das nicht. Oder manche. Oder die gehen mit ihrer Frau, hat nichts zu sagen, was überhaupt. Oder wie der Mann sagt, was machst du in dieser Ehe? Was machst du da? Manche haben sich richtig geschminkt. Oder weiß nicht, wie der sein Kind zu sagen. Und ich weiß warum. Wir werden in diesen Punkt kommen. Warum seid ihr so eilig zu heiraten? Man soll erstmal den Ziel zu verstehen. Warum? Numéro 2, deuxième point. Der zweite Punkt, qui nous permet de récupérer réellement les buts de nos familles, de nos foyers. der Ziel, unseren Haushalt wirklich zurückzubekommen. Nettoie ta maison. Dein Haushalt sauber machen. Nettoie là. Sauber machen. Sukolanda kunayo. Oder wasch dein Haus. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Parce qu'il y a des maisons que tu entres. Da sind manche Haushalte, wenn du Tu reinkommst, sens une odeur, mais tu ne sais pas de quelle odeur. du Alléluia. riechst nach was, aber weißt nicht wovon oder woher da kommt. Mais je ne parle pas Aber ich rede nicht, d'un nettoyage charnel. also so leibliche C'est Sauberkeit, qui est spirituel. aber was geistlich ist. Alléluia. Amen. Parce que vous avez envie de se rebêter. Guck mir nicht so mit bösen Blick. Oui, on a mis ça. Die Männer freuen sich, er lässt die Sache vor der Tür oder im Zimmer sind sogar was. Alléluia. Amen. Bien aimé, mais je vais parler prophétiquement, spirituellement. Ich will sehr geistlich. Nettoie ta maison. Also mach dein Haus Bien aimé, tu sauber. dois nettoyer ta Du maison. sollst dein Haus La deuxième sauber chose que machen. Jésus-Christ a fait dans sa maison, Das zweite Punkt, was der Jesus in sein Haushalt quand gemacht il est hat, venu pour arracher la bite, le bite, als er wieder zurückgekommen, der Ziel wieder zurückzubekommen, il a chassé, er hat alles il a mis rausgeschickt dehors und alles raus tout ce qui gemacht. ne plaisait pas à Dieu, Alles, was der Herr tout ce nicht qui ne gefallen donnait hat, pas gloire à Dieu. alles, was der Herr nicht Bien soyez qui te va de là.
Er ist nicht gekommen, um die Leute zu oder zu sagen, nee, was du machst, das ist nicht gut. Das Gottes Haus, das macht man nicht. Draußen. Das Wort sagt, 13 sagt, non, na 12. 12. Jésus entra dans le temple. Jesus trat in der Tempel Gottes. Il chassa tous ceux qui vendaient et qui achetaient dans le temple. Jesus hat alles rausgeworfen. Alle, die in Gottes Haus verkauft haben, die auch verkauft. Halleluja. Amen. Bien-aimé, nettoie ta maison. Also, wasch dein Haus. Du sollst wissen, was in dein Haus reinkommt. Oder was du draußen bringst. C'est pour cela aujourd'hui l'église n'est pas puissante. Deswegen heute ist Gemeinde so mächtig. Durch die Familie. Même l'exemple était de Pierre. Auch Beispiel wegen Parce Pierre. que Jésus, Jesus, il quittait même le temple. Hat die Tempel verlassen. Aller dans la maison de Pierre. Ist in der Haus. La belle-mère de Pierre était malade. Und hat gesehen, dass die Schwiegermutter von Petrus krank war. Und das hat auch nicht verhindert, die Wunder zu machen. Da sind in zu Hause. Das sind manche Häuser, die das Wunder Gottes nicht erleben. Weil in diesem Haus es gibt Dinge, so Böses. Also ist keiner sozusagen. Halleluja. C'est une malédiction. Das ist ein Fluch. Halleluja. Amen. Das sind manche Häuser, die verflucht sind. Wenn du da reinkommst, was da drin ist, tu ne sais même pas où je me trouve. Und weißt du nicht, wo du bist. Weißt du nicht, wo du bist. Ist das eine christliche Haus? Oder sind wir in einer Location? Oder Disco? Oder sind wir im Zoo? Weißt du nicht. Deswegen viele in die Gemeinde, die sind unfähig, Gottesdiener in ihre Häuser zu machen. Die sind unfähig, Gottesdiener bei denen einzuladen. Halleluja. Et les autres cherchent que oui, Dieu peut s'adapter dans le langue na bango. Und manche möchten, dass du auch in ihre Lebenssituation oder sich gefallen lassen. Halleluja. Ok, na moi quoi okuti tala ba milangi ya ba whisky bien posé, ba champagne bien placé. Du gehst in eine Ecke, siehst du so richtig voll Deko, nur Whisky und Champagner. Suchst du vielleicht ein Gottesbuch? Gibt es nicht. Da sind so viele Deko zu Hause. Was für ein Haus ist das? Ça c'est la maison de Dieu. Ist das ein Gottes Haus? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nettoie ta maison. Wasch dein Haushalt. Bien-aimé, oui, tango, Israël. Weißt du, das Volk Israel, die in Ägypten war? Pourquoi le Seigneur ou bien Nzambe? Warum der Herr oder Gott? Il avait dit que mettez le sang dans les linteaux. Und hat gesagt, ihr solltet Blut in den Tür. Alléluia. Oui, mais signification. Wisst ihr warum? Faut une signification, il y a porte na fenêtre. Du sollst wissen, der Bedeutung der Tür und was bedeutet Fenster. Alléluia. Amen. Ça montre que das bedeutet, was nach und oder wo das rausgeht. Parce que la malédiction, weil das Fluch, das kann einfach nicht so runterkommen. Deswegen hat man auch rebelliert, wenn wir, damit jeder wissen, soll wach sein. Es gibt keine andere Tür. Es gibt nur eine Tür und diese Fenster. Alles, was reinkommt, ich soll wissen. Amen. Und alles, was rauskommt, ich soll auch wissen. Du kannst keine Loch lassen. Halleluja. Amen. Du sollst wirklich geistlich, um zu verstehen.
Il y a beaucoup de choses. Es gibt viele Dinge. Du bist man hat ja zu Hause gebracht. Même il y a certaines visiteurs. Oder manche Besucher passen wirklich auf. Tu ne sais pas leur mission. Weißt nicht, was für Mission oder was die haben. Oder was die machen. Oder was die in deinem Haushalt lassen möchten. Alors il faut comprendre ce qui entre. Du sollst verstehen, was in deine Haushalt reinkommt. Auch deine Kinder. Combien de temps ça fait que au tel même historiel il y a vidéo, il y a computer à banana. Wenn ich irgendwo fragen, hast du schon mal deine Computer von deinen Kindern durchsucht? Wenn du in andere Zimmer von den Kindern sehen oder reingehst, du hast Angst. Oh, einfach so. Nackte Männer, die sich richtig posen. C'est quel esprit? Was für ein Geist ist das? Du sollst dich richtig, was in deine Haushalt reinkommt und was rausgeht. Das ist sehr wichtig. Wasch dein Haushalt. Jesus hat alles einzeln rausgeholt, was nicht von Gott war. Er hat das draußen gemacht. Du sollst in deiner Zuhause und zu verstehen Einzeldinge, was Gott nicht gefallen, und der Pastor meinte, sollen wir alle unsere Fenster oder Fernsehen, alles raus oder unsere Computer. Ich habe das nicht gesagt. Du sollst wissen, was deine Kinder gucken oder was die da sehen. Was kommt rein oder was geht raus? Parce qu'il y a une influence diabolique. Es gibt irgendwas. In dieses Haus gibt nur Streit. Ihre finanzielle Situation geht nicht vor. Oder in diese Familie keiner heiratet. Oder in diesem Haushalt gibt Dinge, du sollst wissen. Oder was lässt du denn überhaupt bei euch zu Hause Gott nicht gefallen? Du sollst draußen sein, damit das Reich Gottes, das in eurem Haushalt runterkommt. Auch bevor Gott in der Gemeinde runterkommt, es sollte Ordnung in diese Haushalt. Jeder Dinge soll seinen Platz finden. Amen. Wenn alle Dinge in seinem Platz sitzen, können wir nicht zurück oder das wirkliche Ziel für unsere Haushalt oder unsere Familie. Hol alles raus, was Gott nicht gefallen. Du hast so DVDs. Was ist das für ein Geist? Hinter alles ist ein Geist. Es gibt einen Geist, der das bringt, das dir bringt. Denkst du, ist einfach nur so, die machen das nur? Auch durch Werbung, was wir gucken. Es gibt eine mächtige... Du möchtest diese Dinge nicht kaufen durch diese Werbung, dann gehst du dahin und kaufst das auch. Halleluja. Amen. Nettoie ta maison. Wasch dein Haushalt. Lass dein Haus nicht, das schlecht ist. Ich weiß, dass die Tage kommen, wenn wir oder durch unsere Internetseiten können wir das machen, um die Familie zu helfen. Moïse a pris le sang. Moses a mis sur les linteaux. Hat das Blut durch die obere Tür. Er hat oben auf der Tür, auf dem Fenster. C'était pourquoi? Warum? C'était pourquoi? Warum? Pour qu'un l'ange destructeur. Wenn das Engel, der zerstört, l'ange qui amène la malédiction, der Engel, der Verfluch bringt, Azakoya, wenn der kommt, wenn er das Blut sieht, il s'arrête. Und er hört auf. Il s'arrête.
Und bleib stehen. Ferme la porte de ta vie. Mach die Tür deines Lebens zu. C'est important, frère. Das ist sehr wichtig. Troisième point. Das dritte Punkt. La Bible dit proclame. Die Bibel sagt, verset 13. In Versen 13. La Bible dit ceci. Die Bibel sagt, et il leur dit. Und hat gesagt, il est écrit. Es steht geschrieben, ma maison sera appelée. Mein Haus wird une maison de prière. Ein Betthaus genannt werden. Mais vous, aber ihr, vous en faites une caverne de voleurs. Habt ihr so eine Raubhöhle gemacht? Ist dein Haus ein Gotteshaus? Wir können hier aufhören. Guck mal, dein Haus, ist das ein Gotteshaus? Ist dein Haus eine Gott? Alles, was in deinem Haus ist, kann der Herr loben. Ist dein Haus heilig? Sag nicht, dass du ein Gottes Kinder bist. Manche lügen zu sagen, er hat sein Leben Gott gegeben. Was für ein Leben? Was für ein Leben hast du Gott gegeben? Durch deine Gefühle? Das hast du Gott gegeben? Was für ein Leben hast du Gott gegeben? Um nur zu zeigen, das ist das Leben, was du Gott gegeben hast. Herr sei gelobt. Proclame. Proclame. Jésus a proclamé. Gott hat gesagt, er ist gestanden in seinem Haus, um zu sagen, mein Haus wird genannt ein Betthaus. Wer kann das denn heute sagen? Wer kann heute das schreien zu sagen? Wer kann heute stehen und sagen, alles, was du gemacht hast, meine Frau, für meine Kinder, mein Haus wird als Betthaus genannt. Halleluja. Si on te demande, wenn man dich fragt, pourquoi warum votre famille est née? Warum lebt überhaupt ihre Familie? Was willst du denn sagen? Halleluja. Quelle est la vision? Oder was ist der Vision? Oder was ist euer Ziel? Quel est ton pasteur? Wer ist dein Pastor? Quel est ton pasteur? Wer ist dein Pastor? Quelle est ton église? Oder wo ist deine Gemeinde? Alléluia. Il y a des gens sans maison ici. Da sind manche Leute ohne. Jeder ist in dieser Welt erschaffen worden. Il faut que du sollst ein Haus haben. Da wo wir alle gelernt werden. Aujourd'hui, nous avons anticipé. Dass manche Eltern schlagen ihre Kinder. Ich sage das, hör auf damit. Mach das nicht. Beaucoup des enfants. Viele Kinder. Ich sage das. Die Kinder imitieren uns. Bevor du das Kind schlagst, guck, was der macht. Wenn du den schlagen, obwohl du das tust, das bist du. Damit das Kind das auch das weitermachen, was du machst. Halleluja. Amen. Parents. Eltern. Passt vor Gott auf. Wenn du Gott dir diese Kinder gegeben, nicht nur um mit denen zu spielen oder das Geld von denen zu bekommen, oder das nur wegen das Geld, oder zu wissen, dass Verantwortung, oder alles, was du in dein Haus machst. Ich habe die Kinder gesehen, die kleine Zigarette genommen haben. Wer hat das gemacht?
bestimmt Il a ramassé ça où? Wo hat das denn bekommen? Alléluia. Amen. Et puis tu fais, toi, moi je te dis de ne pas filmer, toi, tu filmes. Mais, ich sag, und du hast es nicht gemacht und du machst das parce noch. que les enfants nous aiment. Die Kinder liebt uns. Ils veulent être comme nous. Die wollen genauso wie wir sein. Alléluia. Amen. Parents, aimez tes enfants. Eltern, lieb deine Kinder. Linga banana. Lieb deine Kinder. Parce qu'ils sont malheureux. Das ist sehr traurig. Beaucoup de choses. Das sind viele Dinge, die haben das von uns bekommen. Ist das keine Freude, wenn ein Kind sagt, ich möchte wie mein Vater sein? Oder das Kind sagt, ich möchte wie jemand anderes, aber nicht so wie mein Vater. Du willst sehen, wie das Ohr dieses Kind lang wird. Amen. Parce que tout le monde veut apparaître. Weil jeder möchte sich. Il faut contrôler, il faut proclamer dans nos maisons. Wir sollen kontrollieren oder was sagen. Hier, das ist ein Gotteshaus. Auch wir Pastor. Ich kann auch nicht alles Mögliche in Gottes Haus. Hier ist ein Bett, also das ist kein Markt. Alléluia. Amen, amen. Chacun s'est positionné. Jeder soll sich. Mais pourquoi tu quittes ta maison, tu viens ici? Oder du dein Haus verlässt, si tu ne viens pas pour prier, reste chez toi. Wenn du nicht hier kommst zum Beten, dann bleib bei dir zu Hause. Wenn du hier kommst, also misch nicht alles. Ne viens pas nous mélanger. Komm uns nicht alle zu mischen. C'est le temps des familles, frères. Das ist die Zeit der Familie. Il faut que l'église soit un. Die Gemeinde soll ein sein, Einheiten. Bana lelo bakomota. Le maman présenté bango pasteur Nabino yewana mundeke. Et l'équipe 3 jours c'est la témoignage de notre frère Kassidi. Le bé comme pasteur Nabino et ça papa na biso. Le bé changer, vous mettez les troubles dans la tête des enfants. Du machst durcheinander durch den Kopf Kinder. Après quand un enfant maintenant comme une rebelle a commencé à makambuya lingi n'a pas un pasteur. Das Kind sich erwachsen wird, dann macht er und dann fängst du dich mit dem zu streiten. Parce que que ton père, tu n'as pas un pasteur. Als du der Vater warst, du hast keinen Pastor, keine Gemeinde. Manche wollen nicht in Gemeinde werden, weil die wollen nicht gelehrt worden. Oder man wird sich empfinden oder sich sehen, was die machen. Und deine Familie oder deine Gemeinde. Joshua ist gestanden. Halleluja. Wir lesen Joshua, chapitre 24, verset 15. 24. Gloire à Dieu. Bien-aimé, Josué a fait une déclaration. Joshua hat was gesagt. Biblique, solennel. Er hat das vor Leute gesagt. Was er sein sollte. C'est l'image des patriarches. Das ist ein Bild des patriarches. Alléluia, patriarche na Deutsch. Patriarche, okay. Gloire à l'agneau. Herr sagt le même exemple de Noé. Das ist das gleiche auch wie Noah. Malgré mokili mobimode kosala kaka mabe. Egal ob das ganze Welt was Böses getan hast. Mais Noé aber Noah a sauvé sa famille. Er hat seine Familie gerettet. Keiner ist verloren gegangen. Moi ich et ma maison und mein Haus, wir würden den Herrn dienen. Comment un chrétien, est-ce que aussi déclaré? Hast du das schon mal gesagt? C'est pour cela que Nandapo, on a des problèmes. Deswegen haben wir so viele Probleme zu Hause. Wenn wir in die Gemeinde Gottes kommen, obwohl wir die anderen Leute empfangen mit Lastkommen, aber du bist ja selber mit voller Last. Das sind manche, die sind über 20 oder 15 Jahre in der Gemeinde. Die haben nicht die Last anderer Leute genommen, nur ihre eigenen. Das Ergebnis, das ist noch zu Hause. Weil dieses Haushalt funktioniert nicht. Das ist kein Gotteshaus. Das ist kein Gotteshaus. Alléluia.
Da sind manche Leute, die möchten Minister Les gens werden. qui veulent prêcher la parole. Oder das Wort predigen. Mais pourquoi tu ne prêches pas d'abord à ta famille? Warum fängst du es nicht erstmal in deinem Zuhause? Alléluia. Tout le monde, même mon boulot dans l'église. Wir haben auch gesehen, wie die durcheinander die Gemeinde. Fäng erstmal bei dir zu Hause. Erstmal zu Hause. Predige erstmal zu Hause. Gott wird dir segnen. Du bist ein guter Minister. Oder ein guter Pastor. Erstmal bei dir zu Hause anfangen. Herr sei gelobt. Gehen wir weiter durch unsere Zeit. Ich wollte sagen, dass die Bibel sagt, also lernen deine Kinder, solange die noch klein sind. Lernen deine Kinder, solange die noch klein sind. So, wenn die groß werden, damit das nicht verlieren. Wer lernt überhaupt oder lernen ihre Kinder? Wir nehmen vor, so Grund zu sagen, er ist schon groß, ich kann ja nicht lernen, beibringen, aber du hast deine Kindheit schon verpasst. Du wusstest nicht der Ziel deiner Hausreise. Da sind viele Eltern, die haben ihre Kinder schon. Das ist noch nicht zu spät. Oder die Kinder, die noch draußen sind. Das ist noch nicht zu spät. Um zu sehen, wir haben das auch gepredigt, sehen. Da sind manche Sachen, das ist nicht in Ordnung. Das ist nicht nur die Eltern. Und ihre Kinder machen aus ihrer Familie oder ihre Eltern sehr schwer. Sich euch ändern. Oder auch der Ziel eurer Familie zu machen. Der Gespräch ist nicht nur Vater durch Kind oder das Kind auch oder Frau, der Mann auch. Das ist gegenseitig auch für die Kinder, die schon gewachsen sind. Ihr sollt euer Leben richtig bauen, was der Christ in eurer Familie getan hat. Wir sollen einig sein. Jusqu'à ce que la Bible a dit que l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Alléluia. Amen. Deswegen möchte ich noch was sagen. Yo mama bokilo. Du als Schwiegermutter oder du als Schwiegervater irgendwas in das Haus und deine Kinder was zu sagen hast, pass auf, das wird nicht gegeben. Oder bring ihn er auf, das letzte Wort in das Haus und deine Kinder zu haben. Das ist nicht mehr dein Haus. Alléluia. Amen. Das ist sehr wichtig. Das sind so viele, aber wir gehen weiter. 4. Das ist die Zeit. Das ist die Zeit, unser Haus zu heilen. Das ist die Zeit. Jeder soll sich in den und du weißt, du hast jemanden verletzt. Du hast etwas Böses gemacht. Oder du hast eine falsche Position. Sag oder entschuldige dich. Sag Entschuldigung. Das ist auch, damit du der Ziel dein Haus. Da sind viele Väter, die sagen, egal ob der Böses gesagt hat oder gemacht hat, Schulter hoch, er nimmt das nicht zu. Oder manche Mütter auch nicht. Er weiß das genau, er hat das Böses gemacht. Welche Gemeinde? Was für ein Christ? Er hat sogar nicht diese Wissen, zu wissen, oder was er getan hat. Das bedeutet, du hast keinen Heiligen Geist. Wie kannst du denn dich knien und beten? Und wenn du betest, es gibt irgendwo, das Geist Gottes wird dein Herz berühren. Amen. Egal, ob du das versuchst zu abzulehnen. Aber ich nicht. Ich will richtig Schmerz haben. Alléluia. C'est le temps. Das ist die Zeit. Tu veux guérir et récupérer
Du möchtest deine Familie heilen oder dein Ziel Satan, c'est un voleur. Der Satan ist ein Dieb. Er hat schon das Ziel deines Hauses zerstört. Und er möchte es auch bis zu Ende bringen. Das Gott nicht möchte. Das hat genauso was in das Haus Akan gemacht. Also passiert. Das hat Zerstörung gebracht. Und das zerstört. Aber heute, wenn du deine Familie wieder versammelst und dann das erkennst du oder ernährst du noch, vous savez, pardon. Weißt du, Entschuldigung, c'est une puissance qui libère. Man sagt, das ist ein Mais Macht, moi, der je sich dis, befreit. pour nous, les bergers, Aber ich sagte, als wir ça dienen oder protège. das beschützt. Si moi, je ne te pardonne pas. Wenn ich C'est comme si dich je te livre. entschuldige, ich überlasse dich irgendwo. C'est pour ça que je pardonne à Kambara Moko. Deswegen ich Entschuldigung, das sehr schnell, weil ich möchte das nicht, dass dein Leben irgendwo geht. Man sagt, wir sind alle gleich. Aber Gott ist ein Gott der Ordnung. Wenn du in Ehe, wenn du nur gibst, sammel sogar die Diener. Das wird nicht dein Vorteil. Wenn ich nicht entschuldige oder jemand entschuldigt, der Zorn Gottes kann zu dir, also in dir kommen. Damit ich auch befreit sei, ich möchte das befreien. Wenn ich das noch bei mir halte, das ist so wie ich oder ich mache dir was Schlechtes. Pardon, protège. Das Entschuldigung beschützt. Das macht das Zorn Gottes nicht runterkommen. Das bergt. Oder? Il faut savoir pardonner. Du sollst wissen oder Entschuldigung. Und das zu erkennen, dass du was Schlechtes gemacht hast. Surtout beaucoup des enfants. Auch sogar viele Kinder. Ihr habt eure Eltern so verletzt. Ihr sollt wirklich euch knien und sagen, Vater, entschuldige mich. Das freut für den Vater. Das macht auch der Ziel. Der Ziel wieder zurückbringen. Und das Entschuldigen soll auch gegenseitig sein. Und jeder von uns zu wissen, ich bin irgendwo da gefallen. Wir machen alle Fehler. Aber gut, sag Entschuldigung. Er hat uns gesagt, dass Niederknien ist auch gut. Das hilft auch, deine Familie zusammenzuhalten. Die Bibel sagt, er offenbart uns, um zu sehen, und viele Menschen, die sind durchverflucht und die wissen auch nicht, was passiert. Die empfangen nur oder sagen nur, da sind viele Hexen. Mein Haus, meine Kinder, das geht nicht zu Ende. Heil dein Haus. Heil dein Haus. Jeder von uns soll seine Frau und seinen Mann und seine Kinder und Kinder auch eure Eltern. Wo du jemand verletzt hast, kehr zurück und sag Entschuldigung. Amen. Amen. Das ist sehr wichtig. Divorce. C'est un esprit de vagabondage. Die geschieden, das ist eine nicht gute Geist, die in viele Familien reinkommt, in viele Möglichkeiten. Die Liebe, ich höre hier auf, unsere Zeit ist um. Die Liebe, das ist kein Gefühl. Hör mir bitte zu. Die Liebe, das ist kein Gefühl. Manche denken, die Liebe ist ein Gefühl. Nein, das ist eine Ordnung. Hör das heute. Die Liebe ist eine Ordnung. Das ist eine Ordnung von Gott.
Hast du geheiratet? Ich sage, egal ob du mir wehtust. Mais c'est ça ce que Jésus. Egal ob man den geschlagen oder alles gemacht, er sagt, oh, ich liebe euch. Auch durch Leid. Il dit malgré tout ça, mais moi, je vous aime. Aber ich liebe euch. Faut aimer avec force. Man soll nicht hassen mit dem ganzen Herz. C'est ça qu'on appelle l'amour. Das nennt man die Liebe. Alléluia. Amen. Qui peut aimer comme ça? Wer kann denn so lieben? En train de gémir, mais il aime son mari. Durch das Leiden, aber En train de pleurer, mais il aime sa durch femme. das Weinen, dann Il dit liebt moi je er auch. t'aime toujours. Aber sag, ich liebe dich Malgré trotzdem. tout cela. Egal ob alles, aber ich liebe dich. Amen. Il faut que le Saint-Esprit te touche. Der Heilige Geist soll deutlich Pour comprendre la puissance de l'amour. das Mächtige der Liebe zu verstehen. L'amour, c'est pas un sentiment, frère. Die Liebe ist kein Gefühl. L'amour, ce n'est pas les jeux des enfants. Oder die Liebe ist nicht das Spiel des Kinder. Mais l'amour, Aber die Liebe, c'est un commandement das ist eine Ordnung de Dieu. von Gott. Prenez l'amour de Dieu et tant qu'il commandement. Nehmt die Liebe Gott als Ordnung. Gloire à l'agneau. Bien-aimé, 5e point, remplis ta maison de joie. Das 5. Punkt, füll dein Haus mit Freude. Matthieu 21, verset 15. Matthäus 21, 15. Amen. Alléluia. Bien-aimé, remplis ta maison de Füll dein louange. Haus durch die Lobpreis. Chaque sengo ya katandako na yo. Füll die Freude in dein Haushalt. Longola banzeba bamuwa kela na katandako na yo. Oder Mais tu as ma louange, lob den Herrn. ma Dein Haus. adoration Oder die Anbetung à notre Dieu. für unsere Herrn. Alléluia. La Bible dit que la Die Bibel maison de sagt, Dieu dass Gottes Haus est rempli de joie. Et les enfants ist erfüllt. crient Hosanna. Und die Kinder haben Hosanna, Hosanna Et geschrien. vous me dites que dans cette maison on crie Hosanna. Sagt mir, in diesem Haus, wo man Hosanna, Hosanna schreit, Nguya nzambe kitale. und soll dein Gottes Kraft runterkommen. Nzambe atala ndako wana te. Und Gott soll dieses Haus nicht sehen. Herr sei gelobt. Voilà, nous sommes un site, il y a www. Die Verfolgung, ihr könnt durch unsere Internetseite verfolgen. Aber heute sind wir Dieu bénisse ta parole si on peut acclamer. The people who